Edgar Allan Poe Das verwunschene Schloss Inmitten einer lieblichen Au, die kristallnes Licht übergoß, stand ehemals ein stolzer Bau, ein strahlend schönes Schloss. Das Reich, wo es luftig sich erhob, war das Königsgedankeland, und Seraphs Schwingen waren darauf unsichtbar ausgespannt. Goldgelbe Banner aus der Mast wallten in Sonnenglut, herab vom schimmernden Palast wie eine goldene Flut, und jeder schmeichlerische Zephir, der mit den Blüten dort gekost, flog aus dem Zauberrevier als Wohlgeruch wieder fort. Die Wanderer blickten in jenem Tal durch Fenster aus leuchtendem Glas, in einem hohen, blendenden Saal, wo das reiches Gebiet er saß. Sein Thron war ganz aus edlem Gestein mit purpuren Baldachin. Davor schlangen Genien einen rein zu Harfenmelodien. Mit Perlen und mit Rubinen besetzt war das Palastesportal. Durch dieses flatternde Früh und Spät Echo schwärmen ohne Zahl von den König hin und sangen ihm, mit Stimmen süß und leis, einen Chorus wie von Seraphim zu immerwährendem Preis. Doch Wüstes Volk in der Sorge gewandt, nahm Thron und Reich in Beschlag. Weh, nie mehr dämmert in jenem Land, der Tag, weh, nimmer ein Tag. Und alles, alles, was dort umher je prangt an Herrlichkeit, ist nur eine traumhafte Mär aus längst vergessener Zeit. Jetzt zeigen sich des Wanderers Blick, gestalten, knöchern und starr und schwingen sich zu toller Musik in Reigen, wild und bizarr, dieweil gleich einem lautlosen Strom sich in die ewige Nacht zur Tür hinausstürzt Phantom um Phantom und nimmermehr lächelt, doch lacht. Untertitelung des ZDF, 2020